Das hier ist der grösste Fehlkauf, den ich vorletzt gemacht habe. Es ist ein drahtloser Staubsauger, soll besonders gut sein für das Auto und es soll besonders stark sein. Reingefallen bin ich wegen diesen Werbeausschnitten, die wirklich zeigen, einen kraftvollen, coolen Staubsauger, wo man alles damit sauber bringt. In Tat und Wahrheit ist es so, kaum stellt man ihn an, nimmt die Leistung schon wieder ab, man saugt ein bisschen, man merkt, wie der Ton schon wieder zurückgeht und es reicht kaum, für wirklich richtig lang aufzunehmen. Gekostet hat das Ding 30 Franken, es ist geliefert worden aus Amerika und es erfüllt seinen Zweck einfach überhaupt nicht. Darum, wenn du die Werbung siehst, vergiss es, das Produkt kannst du nicht brauchen.